Hallo, wir sind das Lumpenpark. Eine erfolglose Band in der Gründungsphase. Aus Stuttgart. Stuttgart. Wir sind tatsächlich noch nicht so lange dort. Wir sind erst kürzlich von zuhause ausgezogen worden. Kommen wir vom Dorf, haben auch die Landlust abonniert. Aufgewachsen zwischen Feldern und Wald. Groß geworden gleich den Kälbern im Stall. Wohlbehütet heile Welt überall. Fern von Sex, Drogen, Knast und RTL 2. Ich hab zwar ein Handy, aber niemals empfangen. Das ist auch nicht so wichtig. Nur deine Mutter ruft dich an. Zwei Dosen mit n' Akkorde zu den Nachbarn gespannt. Denn meine besten Freunde wohnen direkt nebenan. Ich bin der Don dieses Dorfes. Ich bin der Kaiser des Kaps. Und ich muss hier nicht vor, denn ich hab es geschafft. Ein Stammplatz in der Kneipe, wo ich anschreiben kann. Mein Bäcker fragt wie immer, mein Friseur kennt meinen Namen. Und nichts auf der Welt fehlt mir zu meinem Glück. Auf der Straße grüß ich Omas. Und sie grüßen zurück. So, das ist das Krasseste, was dir auf dem Dorf passieren kann. So, wenn die Omas zurückgrüßen, bist du Teil der Herde. Ob du es willst oder nicht, das ist der Ritterschlag des Kleinmannes. Die Ghettofaust des Agrarwürten. Willkommen auf dem Dorf. Halleluja. Die Welt ist hier noch einfach. Der Horizont ist sehr klein. Der Bus hält hier nur sonntags. Aber niemals steigt wer ein. Denn wir sind doch alle glücklich zwischen Gerste und Mais. Und ich bin der Don dieses Dorfes. Ich bin der Kaiser des Kaps. Und ich will hier nicht vor, denn ich hab's nicht gerafft. Ein Stammplatz in der Kneipe, wo ich anschreiben kann. Ein Bäcker, der was fragt. Ein Friseur mit meinem Namen. Vielleicht fehlt mir die Welt zu meinem Glück. Doch wer soll's mir erzählen? Es kam keiner zurück.